Baggerbodo und seine Freunde. Was sagst du? Ich soll jetzt den Kies abladen? Okay, ich fahr gleich los. Ja, ich dreh mal um. Mach du mir schon mal das Tor auf, okay? Dann dreh ich schon mal um. So, dann laden wir den Spaß mal ab. Na dann viel Spaß noch. Dann müssen wir das wohl alles mal weg, aber dann legen wir mal los. Okay, ich will auch eine Runde baggern. Mein Bagger ist irgendwie zu schwach für die großen Steine. Ich glaube, das machst lieber du mit deinem Backhoe. Okay, ich glaube, die restlichen Steine kannst du schieben. Magst du es mal probieren? Das klingt nach einer guten Idee. Schieben müsste klappen.
Okay, ich schieb die nächste Ladung. Hoppala, bin ich ein bisschen auf den Zaun. So, letzte Ladung. So, drin. Fertig, gut gemacht. Ich glaube, jetzt machen wir erstmal Brotzeit. Feierabend.